Liebe Freunde von Weltbild, hier ist Francine Jordi. Ich wünsche euch ganz viel Spass mit meiner neuen CD «Nur für dich». So eine richtig zum Träumen und Geniessen. Ich glaube, im Moment mein absolut Liebling ist die aktuelle Single von meiner neuen CD «Nur für dich» und die heisst «Heimat». Es hat Michael Kunze geschrieben, einen grossartigen Texter, der «Die kleine Kneipe» geschrieben hat, wo «Cats» hat geschrieben, «Starlight Express» und so weiter. Das ist, glaube ich, schon eigentlich im Moment mein Lieblingslied, wo es geht um die Heimat, es geht um das Gefühl von Heimat. Und ich bin sehr viel unterwegs und schätze das sehr, wenn ich eben auch wieder heimkomme und daheim bin und auch wieder das Gefühl habe, oder wenn ich irgendwo mal einen Duft habe von Heimat, der mich an mein Zuhause erinnert. Das ist schon immer etwas ganz Spezielles und ich glaube, das Lied verkörpert es einfach extrem gut. Zu meiner neuen CD «Nur für dich» gibt es im Moment keine Solotour oder so, sondern ich bin einfach sehr viel unterwegs. Ob in Deutschland, in Österreich oder in der Schweiz, mich trifft man überall wieder ein bisschen an. Am besten ihr schaut einfach auf meiner Facebook-Seite oder auf der Homepage www.francinejordi.ch. Ja, die CD «Nur für dich» ist jetzt fertig, oder? So kurz vor dem Start. Ich bin schon extrem gespannt, wie es euch gefällt. Auch die neuen Lieder. Es geht aber auch Schlag auf Schlag eigentlich weiter. Jetzt habe ich sehr viele Konzerte noch, bin sehr viel unterwegs in Deutschland, in Österreich, in der Schweiz. Auch mit Weihnachtsprogramm, da passt natürlich auch das Balladenalbum sensationell rein, wo man das ein bisschen austoben kann. Und dann sind wir auch schon mit dran, natürlich für die Silvester-Sendung vorzubereiten. Silvester Stadel aus Graz mit dem Jörg Pilawa, da freue ich mich auch extrem drauf und ich glaube, da wartet noch Brockenarbeit auf mich. Ich glaube, meine neue CD «Nur für dich», das höre ich mir auch schon mal an. Auf jeden Fall. Also ich bin jetzt nicht die stundenlang die eigenen Lieder hört, überhaupt nicht. Aber zwischendurch tut es noch gut, wenn man so ein bisschen die alten CDs wieder vorkramt. Oder eben zum Beispiel bei den neuen natürlich auch, wenn man Texte muss lernen oder so. Es ist schon interessant, wie sich die Stimme verändert hat, was man alles für Lieder schon gesungen hat oder so. Zwischendurch gläusle ich auch noch gerne in meine eigene Bibliothek, aber das ist sicher nicht regelmässig. Ob ich lieber im Studio singe oder auf der Bühne, es ist natürlich beides, hat irgendwo durch seinen Reiz. Im Studio ist so die ganz filigrane Arbeit, die man macht, vor dem Mikrofon jede Ziele möglichst noch besser zu interpretieren, sich so richtig reinzuarbeiten in einen Titel. Es ist sehr, sehr spannend, sehr eine anstrengende Arbeit auch, aber macht sehr viel Spass. Auf der anderen Seite ist natürlich live auf der Bühne. Die Leute, die dich anstrahlen, die Spass haben, wie du kommst, die deine Lieder kennen, die alle mitsingen können. Das ist sensationell. Ich glaube, das kann man eigentlich nicht vergleichen. Beide Arbeit macht Spass, aber auf der Bühne stehen, für mich, ist halt einfach schon das Grösste. Duett singen. Duettpartner gibt es ganz viele, also, die ich irgendwie gerne mal mit ihnen singen würde, die ich interessant finde. Von Weltstars wie Céline Dion bis auch zu Schlagerkollegen wie Nick P. Wer gibt es noch alles? Hansi Hinterseer zum Beispiel, das wäre auch mal etwas mit ihm zusammen. Wir sind ja beide quasi von den Bergen. Es würde mir auch Spass machen. Also, es gibt ganz viele Leute, die ich mir das vorstellen könnte. Wichtig ist, glaube ich, dass es einfach zwischen den Leuten irgendwie funktioniert. Welche Musikrichtung ich am liebsten singe, ist glaube schon klar Schlager. Das ist meine Heimat, das sind meine Wurzeln. Aber Musik generell liegt mir natürlich extrem am Herzen. Ob das jetzt Klassik ist, ob das Pop ist, ob das Volksmusik ist, was auch eigentlich, ist fast gleich. Es muss einfach Spass machen und die Leute, die es machen, müssen auch Spass daran haben.